Also, ich meine, wir sind Die Sendung schlechthin, die keiner gucken will, weil sie einfach jeden Scheiß anbietet. Sendung. Was meinst du überhaupt? Willkommen zu dem Newscheck. Ich bin wieder online, wir sind wieder online, ich bin zwar jetzt nur alleine da. Was Newscheck ist, das ist ganz einfach vergleichbar mit Lel News, Mr. Trashbags, WhatsApp, nur mit YouTube und normalen News vermischt. Schauen wir doch mal in Richtung YouTube und Fernsehen, bevor wir zum Real Life kommen. Nämlich, was ich hier schon erklärt habe mit dem... Die Sendung schlechthin, die keiner gucken will, weil sie einfach jeden Scheiß anbietet. Sendung. Ja, nämlich nennt sich dieses RTL und Maxim Noise, wer den Kanal nicht kennt, er steht unten in der Videobeschreibung. Maxim Noise hat ein Video gemacht, das heißt Baumhaus, beziehungsweise ein Musikvideo als Musik. Ich geb mein letztes Hemd und du bügelst es glatt. Du öffnest meine Augen, zeigst mir, was für Flügel ich hab. Wir fliegen hoch und schauen von oben drüber über die Stadt. Die Herzen schlagen synchron, oh Gott, ich liebe den Takt. Was geht denn ab, du kennst mich nackt, ich kehr mein Inneres nach außen. Ich chill in deinem Himmel, alle Spinner bleiben draußen. Nur du hast es gepackt, meine Sinne zu berauschen. Ich dreh am Rad und bleibe der Gewinner des Jahrtausends. Ich will nicht mehr tauschen, du bist einfach wow, außerdem der Hauptgewinn. Wenn ich draußen bin, sind für andere Frauen meine Augen blind. Man glaubt, ich bin doch, während andere am Staunen sind. Feiern wir am Sound und sitzen oben in dem Baumhaus drin. Hier geht unser Traum auf, oben in dem Baumhaus, wo sich niemand sonst traut. RTL hat das in einer Serie, ohne ihn davon zu informieren, verwendet. Jetzt fordern sie, er fordert jetzt, er hat davon mitbekommen, hat darauf RTL angeschrieben. Die haben gesagt, es wäre alles mit der Plattenfirma und der GEMA verabredet, wobei er keine GEMA verwendet und keine Plattenfirma hat. Maxim Noise hat nicht gesagt, er klagt sie an, er hat eine Entschuldigung gefordert. Was ich daran so geil finde, es ist RTL, die können angeklagt werden, dann würden die wieder gewinnen und so weiter und so fort. Was bringt sich die Grütze denn dann einfach noch? Es ist RTL, Mann. Und er fordert jetzt eine Entschuldigung und das finde ich jetzt relativ geil, denn mit einer Anklage mit Anwalt wird er wahrscheinlich bei RTL nicht weit kommen. Tja, weg von YouTube hin zu Real Life. Achtung, Achtung, diese Folge ist jetzt Facepalm gefährdet. Nämlich Facepalm in 3, 2, 1. Nämlich zwei Typen haben sich in der USA, America, do your thing, man. Und jetzt kommt das blöde kleine bisschen. Sie haben sich in einer Bar einen netten Abend gemacht. Und dann haben sie festgestellt, dass sie nicht genug Geld mit hatten. Naja, dann sind sie geflüchtet und haben eine leerstehende Villa in Aussicht gehabt. Die Besitzer waren nicht zu Hause. Die zwei Typen, ich nenne es jetzt einfach Max und Brandon, sind aufs Dach geklettert durch den Kamin und ja, er ist im Kamin stecken geblieben. What the...
Naja, er ist stecken geblieben im Kamin und da ihn sein Freund nicht befreien konnte, eilte er, um Hilfe zu holen. Bei einer Tankstelle von einem Polizisten. Der Zufall möchte, sind die Polizisten dann mit verstärkten Feuerwehrleuten ausgerückt und haben ihm herausgeholfen mit Gurten. Es hat geschlagene 2 Stunden gedauert. Ja, dieser hatte Atemprobleme, weil dieser Trotteleinbrecher, wie sie angekommen sind, war der Fuß noch zu sehen. Komplett rußig natürlich. Und naja, der Trotteleinbrecher ist dann bosshafterweise ins Krankenhaus gekommen, weil er Atemprobleme hatte. Atemprobleme. Sein Freund, der Max, hat dann müssen auf die Polizeiwache und der hat ihnen dann ordentlich was vorgejammert. Er hätte ihm doch gesagt, er soll da nicht runtersteigen. Er ist doch nicht der Weihnachtsmann. What? Wie hat das denn ausgeschaut? Ich gehe ins Geld stehlen. Ich steig in den Kamin rein. Na, was ist denn das? Ist das ein Fuß? So, bleiben wir denn dann mal in den US-Staaten. Oder bleiben wir generell in Amerika? Denn in Venezuela herrscht ein Schönheitswahn. Da haben sich schon viele Frauen, naja, etwas die Brüsten vergrößern lassen. Es haben Schaufensterpuppen Titan! Ihr wisst schon, Puppen. Ich hab Größe. What? Wenn man jetzt auch noch bedenkt, dass die sowieso schon nicht das hellste Land sind, dann frage ich mich wirklich, wisst ihr eigentlich, wie es da unten aussieht mit den Lebensbedingungen, mit dem Geldeinfluss und der Wirtschaftslage? Würde mich mal blendend interessieren, schreibt's unten in die Kommentare. So, was haltet ihr denn eigentlich von Max Noise und RTL? Sagt ihr, mach eine Anklage oder Alter, Entschuldigung, bestes Teil? Dann schreibt es unten in die Kommentare, ganz offen und ehrlich, eure. Was haltet ihr von dem Trotteleinbrecher? Sagt ihr, ja, Alter, blöd gelaufen oder was ist mit dir? Schreibt eure ehrliche Meinung unten in die Kommentarbox. Dankeschön. So, willkommen on the Endcard. Wenn euch diese Folge von Newscheck gefallen hat, diesmal nur mit mir, dann lasst eine Bewertung da mit den kleinen grünen Like-Button nach oben. Wenn euch diese Folge gefallen hat, lasst eine Bewertung da, lasst einen Kommentar da. Ich bin erstmal raus und ja, was bleibt zu sagen? Wir sind wieder back im Business und ciao! So, rechts kommt ihr jetzt zum letzten Video und links kommt ihr zum Ankündigungs- bzw. Entschuldigungsvideo und unten könnt ihr abonnieren.